werde jetzt ins Fitnessstudio gehen. Ja. Ich habe heute einen Termin erstmal zum Vorstellen. Werde da erstmal die Lage checken. Werde mal so ein bisschen abchecken, wie ich euch da auch so mit reinnehmen kann, weil das ist bestimmt nicht so einfach in so einem Fitnessstudio. Ja, und jetzt seht ihr mich noch ein bisschen frisch und fröhlich. Ich weiß, vielleicht seht ihr mich dann ja, wenn ich gleich wieder einschalte, so völlig fertig und so. Aber falls ich das nicht in dem Fitnessstudio darf, sprich euch mit reinnehmen, dann werden wir das natürlich so machen, dass ich natürlich, wenn ich jetzt sowieso mit Sport anfange, wir natürlich uns nach draußen begeben werden und natürlich auch draußen Sport betreiben. Ja, aber das Ganze läuft erstmal so ab, dass ich jetzt dahin fahre. Bespreche. Ich muss dann erstmal sagen, was ich so trainiert haben will. Eigentlich so die Standardsachen, Bauch, Beine, Po. Ja, genau. Das ist eigentlich erstmal so das. Ich war trainieren und das war echt Hardcore-Training. Moment, ein bisschen eng hier. Ja, das war echt Hardcore. Also ich muss wirklich sagen, ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Ich bin richtig baff. Leute, das war richtig hart. Also ich kann nicht sagen, Respekt an alle, die immer zum Sport gehen und ich bin immer noch außer Puste. Oh Gott, oh Gott. Ja, ich denke mal, das ist alles eine Gewöhnungssache und man kommt da mit der Zeit wieder rein. Es muss so sein, weil wenn ich da nicht reinkomme, dann ist das schon krass. Ja, einfach. Ja, also ich versuche wirklich alles, um das zu organisieren, dass ihr mit reinkommen dürft. Ja, und jetzt werden wir gleich, weil ich muss das unbedingt, also was heißt wir, ich werde gleich den Staubsauger Beutel öffnen. Ja, da sind so einige Sachen drin, die da eigentlich nicht rein dürfen. Also, ihr denkt jetzt auch, was macht die einen Staubsaugerbeutel auf? Denke ich mir selber auch. Habe ich auch gar keine Lust zu. Aber ich habe so viele Sachen eingesaugt, dass ich es einfach nicht übers Herz bringe, den Staubsaugerbeutel einfach so im Müll zu schmeißen. Und deswegen muss ich ihn aufmachen und muss gucken, was da drin ist. Und ich weiß, dass ich die ein oder andere Spinne und auch andere Tierchen und Fusseln und komische, eklige Sachen eingesaugt habe. Saugt ja in der Regel immer eklige Sachen ein. Die befinden sich halt alle in dem Staubsauger und ich öffne diesen Staubsauger. Hallo! Guguk! Hey! Ich bin mit meiner Schere immer gut unterwegs. Auch wenn es keine Haarschneideschere ist. Ja, also, folgendes Problem. Und zwar werde ich jetzt gleich den Staubsauger öffnen. Ich hatte ja schon erwähnt, dass ich das unbedingt machen muss. Ja, also man sollte ja seinen Staubsauger ab und zu mal wechseln, den Staubsaugerbeutel. Und das ist bei meinem auch ein bisschen überfällig. Man sieht es ja sehr dick. Ja, ich werde dazu jetzt mal meine Maske aufsetzen, weil ich weiß ja nicht, was mir jetzt alles so entgegenkommt. Nee, meine Lieben. Ich hoffe, keine komischen Insekten oder so. Ah, da bin ich eigentlich ganz guter Dinge. So, Moment. Ich muss auch irgendwie meine Schuhe anlassen, weil, keine Ahnung, falls ich wegrennen muss oder so. Ja. Und wie kriegt man das jetzt heraus? Ist ja auch geil. Hallo. Gibt's da irgendeine Technik? Okay. Ist das eklig. Oh Gott. Warum tue ich das nur? Das Problem ist, ich habe gar keine andere Wahl. Oh, ich kriege keine Luft. Okay. Gut, ich werde dann gleich mal hier irgendwie den Dreck rein tun.
Ja, meine Lieben, ich weiß jetzt wie gesagt nicht, was da auf mich zukommen wird. Allein wie das Loch schon aussieht. Naja, aber wie gesagt, ich vermute, dass da Sachen von mir drin sind, die ja so jetzt nicht rein sollten. Ich bin ganz aufgeregt. Oh Gott. Oh Gott. Hallo. Ich finde das gar nicht aufgeschnitten. Tja, wie soll ich das denn jetzt machen? Also, so ein Scheiß. Ah! Das darf nicht hier rausfliegen. Oh, i. Ach du Scheiße. Krass. Oh mein Gott. Leute, guckt euch das an. Ich hab voll den Ekel. Oh Gott. Warum tue ich das nur? Ich muss es tun, weil es nicht anders geht. Okay, wo ist denn jetzt mein Strumpf und meine Ringe und so? Oh mein Gott. Mein Gott. Ah. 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 Igitt. Den habe ich auch gesucht. Cool. Ich habe einen Ohrring gefunden. Ja, weil den habe ich auch vermisst. Ja, sehr gut. Das ist Geld. Geld. Ich hatte wohl mal Geld eingesaugt. Und 2 Socken. Ja. 2 Socken, genau. Ja, ich auch das Video. Oh ja. Oh ja. Hey Baby. Das ist jetzt kein Ding. Hey, das ist nur. Ein Klopp. Okay. Okay, so. Okay, was ist denn? Kannst du? Oh Mann. Also ich will hier rein. Kann ich mal so. Das ist was? Einfach nicht auch mal. Ja, also, das ist was. Irgendwie, was eigentlich was man wollte. Okay, dann also, ich bin jetzt nochmal durch, weil ich habe noch ein Geld. Das ist ja wohl, das ist meine Oh, So, die Tüte packen wir mal zur Seite. Die Handschuhe will ich eigentlich auch gar nicht mehr haben. Oh, das war echt eklig. Das war sehr eklig. So, jetzt wollen wir noch mal gucken, ob ich den neuen Staubsauger Beutel auch hier reinkriege. Und wenn ja, müsste ich ja schön Speed wieder drauf haben, oder? Woher weiß ich denn jetzt hier rum? Also wirklich. Woher soll ich das jetzt wissen?
So oder wie? Oder andersrum? Ich glaube so. Wow, ich habe dann auf den einen neuen Staubsauger Beutel. Ja, dann macht man das hier manchmal so rauf irgendwie. Und dann macht man es zu. Kann man ihn dann auch anmachen. Das wäre ganz wunderbar. Ich würde nämlich gerne alles wieder wegsaugen, was da jetzt so rumliegt. Mein Gott, der hat ja richtig Spieß drauf. Ihr seht, ich bin jetzt fleißig und ja, ich bin total froh, dass ich meinen Ohrring wieder habe. Fragt sich jetzt nur, wo der andere dazu ist. Ich werde ja wohl nicht beide eingesaugt haben, oder? Naja, ich würde jetzt einfach mal davon ausgehen, dass ich nicht beide aufgesaugt habe. Ja, ich hoffe, ihr fandet es toll, wie ich meinen Staubsaugerbeutel geöffnet habe. Ich fand es richtig schön eklig. So, ich habe heute Sport gemacht, ich habe heute trainiert. Ihr wart dabei, wie ich meinen Staubsaugerbeutel geöffnet habe, was echt eklig war. Und jetzt würde ich sagen, darf sich der Tag auch wirklich dem Ende zuneigen. Und ich werde jetzt gleich schlafen gehen. Ich werde mir vielleicht noch gleich irgendwie was Schönes zu trinken machen mit einem Eiswürfel drin. Und dann in die schöne Haia. Ich liebe euch, eure Funny Bunny.